Das isch ein nices Video, wenn du weißt, was ich meine. Do, Ade Messi an der Party im Aargau. Und ihr wisst, wenn wir Ade Messi schauen, dann wird es einfach immer wild. Ade Messi TV, 1250 Abos. Und das Video mit mir haben sie immer noch nicht rausgebracht. Ade Messi, Jan, schneid mal das Video. Wenn ich das Video gefilmt, ist immer noch nicht rausgekommen. Müssen wir gerade kommentieren. Wann kommt mein Video? Kappa, LG Stream. Aargau oder gar nicht? Ich grüße meine Mami! Mama! Küss gehen raus ans Mami. Peace. Hallo, ich bin fertig! Sie applaudiert vor dem Fernsehen. Herzlich willkommen zurück. Wir sind wieder mal im Aargau und Oh mein Gott, ist das gut belichtet, der Shot. Jan wieder mal komplett lost. Lost in den Chat für einen Jan. Eingeladen worden auf eine Geburtstagsparty. Da wollen wir natürlich auch Glückwünsche geben und schauen, was im Aargau so läuft im Partyleben. Wir sind jetzt mal gespannt, wie die Aargauer Partys feiern, weil wie sie tagsüber sind, haben wir schon gesehen. Ich würde sagen, ich gang mal. Das ist time to go, oder? Mal schauen, Der hat einen recht geilen Schnittstil, finde ich. Wer da alles rum ist. Wie jung und alt bist du geworden? Ich bin 17 geworden. Du hast aber nicht allein Geburtstag. Du? Ja, am 5. Mai gehabt! Willst du mich für Blöd verkaufen? Ja. Nein, für Geld. Haben wir einen DJ? Nein, DJ nicht. Jeder macht Musik klein. Affengeil. Darf ich eine Produktempfehlung machen? Swiss Gear unbedingt kaufen. Swiss Gear Hoodies. Swiss Fanboy. Gear. No Swiss Gear, alles Swiss Gear. Ich finde das. Swiss Gear. Das sind safe so Dudes, die eine Lehre machen als Automechaniker. No front an der Stelle. Wirklich der, sozusagen der Viertelblut Wahnsinn. Okay, also das heisst, ihr seid ja, Töffli-Buben. Ja, genau. So, was heisst das Swiss Gear? Was kann ich mir darunter vorstellen? Ey, ohne Scheiß, ich hätte so keinen Bock, zum an so einer Party go Interviews machen. Es ist schon auf der Straße scheiße, aber an so einer Party, da kommt doch jeder Spaß zu dir und sagt, ich will interviewt werden. Auch nochmal absolut pain, dass der Jan das macht. Wirklich, Chat nochmal. Jan lost in Chat. Wir sind einfach eine Sumo-Crew und wir weinen einfach die ganze Zeit. Also du gibst gerade offenkundig zu, dass du Illegale Sachen auf der Straße machen, genau. Schon mal umgekehrt dabei. Ja, mehrmals. Hast du schon Verletzungen zugezogen? Ja, ein paar Mal. Okay. Ja, er hat mit dir geschrieben. Wir sind ja Minimalisten, machen möglichst wenig. Und darum haben wir auch kein Drehbuch vorbereitet, weil wir gefunden haben, ihr habt uns eingeladen. Wo ist das Drehbuch? Drehbuch ist bei uns im Kopf hinten. Ich weiß es nicht mehr. Nein, das wird immer am 11 Uhr am Abend fang so im Kopf umgesetzt und am Morgen um 6 Uhr bist du fertig und am 8 Uhr musst du abgeben. Etwa so habe ich meine Abschlussarbeit geschrieben. Ich schwör, Digga. Es tönt aber schon nach ADMS TV, fair. Ja, Digga, doch. Geiler Sieg, ich schwör. Digga, was hatet die dich? Das ist einfach mal einer, der die Schnorren aufmacht und so, Alter. Represented Schweizer Szene, Mann. Nach Corona mehr denn je. Wo bist du eigentlich, Alter? Zürich, von Zürich. Ja. Szene, 3, 2, 12, Szene ist Zürich ist Leben, Alter. Zürich ist Leben, klar. Aber jetzt bist du im Aargau am Party machen. Aargau ist geil, Aargau ist auch. Zürich kannst du gut in Clubs gehen, aber im Aargau kannst du auch draussen chillen, Alter. Kannst du an Brötchen gehen, Alter. Ja, immer. Im Aargau läuft immer so. Ja, im Aargau musst du echt draussen machen, weil es wahrscheinlich keine Clubs gibt. No front, wieder mal. Der grösste Witz ist eigentlich Zürich. Also, Das ist so, kann ich zustimmen. ich sehe da keinen Grund. Hey. Gang mal an Partys im Aargau, was findest du dort? Nichts! Er ist doch gerade an einer Party im Aargau. Ja, Aargau ist scheiße. Wird hässlich! Halt die Schnurre! Halt die Schnorren. Hab Schnurren. Ich bin ja erst gerade an die Party gekommen, aber ich glaube, wir werden Videomaterial für 2 Jahre haben. Nein, finde ich nicht. Kommen wir dann in die Arena? Ich will in die Arena. Bist du einverstanden, dass das online geht? Online, ja, Wir tipptopp. stellen das alles online. Mach's online, Alter! Mach's online! Tipptopp. Muss das zur Kurve passen? Ja. Die Videos schauen, du musst dich anstrengen. Da ist Kiese vorprogrammiert, aber ja. Ja, immer. Im Aargau läuft immer so. Das ist ganz meine Welt, Maelo. Ja. Maelo, gehen wir mal zusammen an eine Party. Eins in den Chat, wenn der Maelo und ich mal an eine Techno-Rave gehen. Schreib jetzt in den Chat. Dann kann ich zeigen, wie der Maelo und ich dann am Techno-Rave werden abgehen. Wichtig ist, am Techno-Rave immer eine nice Brille mitnehmen. Und dann beim Beat. Beim Beat immer so. Maelo, bist du dabei? Eins in den Chat. Oh mein Gott. Maelo, wir gehen an eine Party. Es ist einfach so. Ich sag, wie es ist. Du kannst uns aber rufen, wenn du Kiese musst. Nein. Das wäre auch noch so ein schöner Abschluss, weißt du? Okay. Es könnte noch mehr reinkommen. Er kotzt erst, wenn er daheim im Bett ist. Strom ist Liebe, Strom ist Leben. Dann wären wir vielleicht auch irgendwann mal lustig. Das stimmt nicht. Wieso tust du dir das jedes Wochenende an? Mit besoffen rumhängen, während du musst nüchtern sein. Oh, das ist eine gute Frage. Ja, die Gegenfrage wäre, bin ich's? Bist du nicht? Weiss nicht. Weiss nicht. Sauf mal mehr. Wir gehen zusammen Stroh saufen. Dann kommt's gut, dann wird es ein interessantes Interview. Ich hoff's. Ist das so ein Ding bei euch, so völlig abschiessen einfach? Aha, ja, voll. Nicht nur ein bisschen, sondern gerade komplett. Ja, wenn schon, dann schon, weißt du. Schon dann. Entweder Full Send or nothing. Ja, das schon. Ja, das schon, aber das stimmt. Full Send oder nothing, das ist auch bei einem Salto aber eine Klippe. Entweder Full Send oder einfach nicht gumpen. So ist es und so ist es auch bei den Partys im Aargau. Gell? Aber Übrigens, Partys in Aargau, gehen nicht dort an. Geht auch sonst nicht in Aargau. Fahrt einfach durch Aargau. Aargau ist so ein nicer Kanton, der so gut gemacht ist, um so durchzufahren. Weißt du, so durchfahren und nicht anhalten. Du musst Stroh mit Cola mischen, du schmeckst nicht, dass du Alkohol trinkst, bist aber nach ein paar Schlucken so unglaublich voll besoffen. Dann warten wir auch noch ein bisschen, bis der Krankenwagen kommt. Dann können wir mit Sanitäter im Aargau ein bisschen Interviews machen. Oh ja, da wär's dann noch, gell? Ja, ich gebe dir meinen Strohrum, ich teile das mit dir. Da muss ich drüber nachdenken. Ich glaube, wenn jetzt Strohrum noch dazu kommt, weiss ich nicht, wie gut das Video noch wird. Aber ich finde es voll okay. Die Einspiele sind echt zu wild. Ich bin von Sterne. Ah, bist du? Ich hätte es jetzt fast nicht gemerkt gehabt. Aber hure fein. Und du schmeckst keinen Alkohol. Wahrscheinlich bist du gleich futz besoffen, ja. Drum noch einen Schluck an. Genau so. Von dem Zeitpunkt an kann das Interview eigentlich nur noch besser werden. Aber nicht unbedingt. SRF, Alter, let's go! Tagesschau! Also SRF würde ich jetzt nicht gerade sagen, wir sind eher so SRF, wenn du auf Wish bestellst, aber ja. Wenigstens etwas, oder? Was hast du gemacht? Immerhin mache ich sie im Gegensatz zum Nilay Videos. Unfall gehabt im Sport. Also, wie meinst du? Bist du vielleicht Linkshänder und hast darum einen Unfall? Durchfahren ist schon einer zu viel. Ja gut, man kann den Aarau natürlich, den Aargau natürlich auch umfahren. Ist schon so. Ich bin Linkshänder. Aha. Bist du Linkshänder? Ja. Und dann willst du mir sagen, der ist beim Sport passiert? Ja. Beim eigenen Bitch? Sport? Ich bin Schwinger. Da hast du sich nicht selber geschwungen, sondern... Ja, egal. Einmal ist keinmal. Ich bin jetzt so im Radio, im Fernsehen. Oh, hallo! Das beste Bier. Das beste Bier sogar. Ja, Schnaps. Jetzt trinkt er noch ein Bier. Auf das erstmal einen Schluck Wasser. Plus das beste Bier. Aber nicht unbedingt. Was sagst du zum Gerücht, dass das UW ist? Also unten wird es eklig. Das stimmt nicht. Da stimmt nicht. Fällt Uwe, ist das das Uwe? Ist das hab ich ja noch gar nicht gehört. Aber hat etwas. Chat, ich weiß nicht, wer von euch alles ab und zu ein Bier darf trinken, aber Uwe, unten wird's hässlich. Ja. Feldschlössli ist Bis zum letzten Schluck ist es gut. Bis zum letzten Schluck. Super. Okay. Ja, hey, du gefällt mir. Ja. Gibt's jetzt so ein Interview oder was ist da für ein Sch? Willst du mal? Ja, ich will auch mal. Ich mache kurze Pause, ich ziehe mich kurz zurück und jetzt haben wir einen neuen Moderator. Also, Also, ich bin der neue Moderator. Ich schwör, Digga. Ich würde gerne ein Interview mit ihm machen. Das ist der Darf ich Wodka gurgeln für die Kamera? Nein! Nicht Wodka gurgeln, was auch immer das ist, Digga. Ja, aber nein. Also, hey, das ist Wie fühlst du dich in dieser Party? Hey, das ist verdammt geil, Mann. Ich hoffe. Und was hast du In dem seine Augen gesehen. heute schon alles getrunken? Nichts. Und was haltest du dazu, dass ich dir schon ein Bier gegeben habe? Ich habe nur geschnupft. Ja, lügen tue ich eigentlich nicht mehr viel. Einen Schnupf hat er auch schon gegeben, aber ein Bier hast du schon von mir gehabt. Jetzt hör auf lügen. Nein. Bitte. Nein. Jetzt fragen wir Carina. Carina, wie findest du die Party so? Affengeil. Oha, Shirt auf Peso angelehnt, aber au, um im Aargau. Carina sagt, die Party ist affengeil. Auf jeden Fall, ja. Gianluca, was Was, der Moderator ist mein Kollege, also der, der jetzt an der Party Moderator ist, oder der Jan? Weil der Jan ist ein geiler Sicht. hast du heute schon alles so getrunken? Ich weiß es nicht mehr. Schon viel zu viel gehabt? Das fragen wir uns gerade. Geht so, also es könnte noch mehr reinkommen. Nicht übertreiben, einfach genießen. Okay. Kommst du exen? Nein, hey, ich bin jetzt so im Radio, im Fernsehen. Darum, ich kann momentan keinen Alkohol trinken. Bruder, das hat gar keinen Sinn. Hey, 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 wir fragen da den Sammy. Wir freuen uns auf die Bullen. Nein. Ich sehe da keinen Grund. ich habe mal eine Frage. Ja. Ihr Aargauer, macht ihr so viel Party, weil ihr sonst das Ganze nicht überlebt habt? Ja, Aargau ist sch. Aber darum können Endlich sagt's mal jemand. Endlich sagt's mal ein Aargauer selber. Ich finde, der erste Schritt zur Besserung ist natürlich immer, wenn du deine eigenen Probleme einsiehst. Und als Aargauer musst du einfach mal einsehen, dass vielleicht deine Chancen in Zukunft einfach nicht so gross sind. wir eigentlich auf Zürich an die Langstrasse Party machen, weil Langstrasse ist Liebe, ja. Ich schwör, Digga. Ich kenne euch. Oh. Und du willst trotzdem interviewt werden. Ja, wär schon noch. Du weißt, wie ich meine Videos zusammenschneide, gell? Ja. Auf TikTok. Warte, stopp, stopp, du hast gerade gesagt auf TikTok. Auf TikTok. Was bin ich? Du bist ein spastischer TikToker, der aber trotzdem geil ist. Ein spastischer TikToker, der trotzdem geil ist. Das erinnert mich fast ein bisschen an Maelo. Okay. Das ist das Problem. Die Leute denken ernsthaft, ich bin TikToker. Oh, armer Tropf. Produktplatzierung, Bruder, Produktplatzierung. Dieses Video ist gesponsert von Jack Daniels. Nein, leider nicht. Wir wollen ja eigentlich ganz gerne mit Sunrise Werbung machen, aber Jack Daniels würde es auch machen. Sunrise, Sunrise ist Liebe, kaufen. Holt euch Sunrise. Ja. Ja, das muss ich jetzt sagen. Wenn ihr im Urlaub sind, könnt ihr, glaube ich, für einen Preis von 20 Franken einen Monat lang gratis Roaming bekommen. Oh, hure geil! Er ist mir verdammt nützlich gekommen in Lloret de Mar und Amsterdam, Bruder. Das Ding Also, wer auf Lloret de Mar in die Ferien geht, ist echt grundsätzlich einmal lost und vom Aargau. Also nein, Chat, Lloret de Mar in die Ferien gehen. Das ist erstens Ballermann auf Wish bestellt. Wenn, dann gang auch direkt am Ballermann. Zweitens ist es nicht mal schön. Drittens, lost. Meine Ferienziel Amsterdam und Lloret de Mar sind, hätte mich jetzt auch nicht verwundert, aber Scheißegal. Liebe Sunrise, aber nochmal schnell. Wir haben es gesehen, wir haben schon wieder mal geniale Werbung gemacht. Nein, leider nicht. Also ich finde, weißt, bis jetzt haben wir wirklich noch keine Werbung gebracht. Ich finde, jeder von unseren Zuschauern hat es verdient, dass wir Werbung bringen, ne? Nein. Schade. Bin ich für die Verblödung von der Schweiz zuständig? Ja, voll. Jemand muss ja machen. Jemand muss es machen. Wir beide haben gelernt. Ich bin komplett nüchtern jetzt. Die Stimmung ist gut. Sehr gut. Ich werde weiterhin abgefüllt. Und Ich werde abgefüllt und nimmt die Flasche, trinkt selber. Nächstes Jahr mit der YouTube-Gang in einer Villa auf Mallorca. Ey, Maelo, bei safe down. Wir sind auch immer auf Mallorca in so einer Finca gesehen. Da kannst du easy so Fincas mieten mit einem Pool, chillig, ein paar Schlafzimmer. Oh mein Gott. Maelo, das wäre so, so wild. Ja, bin ich dabei. weiterhin funktioniert. Wenigstens etwas, oder? Das, meine Damen und Herren, sind Partys im Aargau. Ist der Alkohol daran schuld? Man weiß es nicht. Wie ist es? Zu kalt. Zu kalt, aber ist erfrischend, oder? Ja. Ja, bist jetzt wieder so ein bisschen nüchterner. Ja, ich bin komplett nüchtern jetzt. Stimmt man nicht, oder? Der Alkoholkonsum, denke ich, ist da sicher höher. Ja, super, hast du sonst noch etwas zu erzählen? Eigentlich nicht, man. Ich will Profifußballer werden, das ist mein Traum. Okay. Dann trink doch bitte Profifußballer und an einer Party. Kann man machen. kein Alkohol, rauch doch bitte nicht. Ja, aber nein. Wie alt bist du? 17. Wo spielst du? Sion. Geil. Nächsten Freitag haben wir ersten Match. Also, Seon gegen... Kölike. Was? Kölike. Also, Seon gegen Kölike. Sean gegen Kölike. Der nächste Xherdan Shaqiri sehen wir hier, Chat. Wir sehen ihn. Vor allen Leuten. Der nächste Xherdan Shaqiri. Der nächste Breel Embolo. Könnt den Match schauen, es wird ein Highlight, es wird aber wahrscheinlich auf keinem Sender übertragen, aber gehen Sie schauen. Wenn es sein muss, weißt du, aber eigentlich nicht. Hey, sie. Ja, all, Colors are beautiful. all cats are beautiful, aber... Nein, all was cats... Colors? Ich kenn- Nein, ich bin Katzenfan. Nein, Katzen sind scheiße. Ich liebe Katzen. Katzen sind wie Zürcherinnen. Also, wie meinst So, sie sind hübsch, du schaust sie gerne an, aber sie sind sehr arrogant. Ich schwör, Digga. Hunde sind besser. Hunde lieben dich aufrichtig. Hunde sind Hunde sind besser, weil, Chat, jetzt müsst ihr hören, Hunde sind besser, weil die kann man noch grillieren. Alle Leute, die jetzt einen Hund haben, absolut keinen Bock mehr. Aargauer. Auf Aber es ist fein, es ist fein. Vorne ist er doch noch voll gewesen, ne? Ja, wir beide haben gelernt. Das ist 80% bis etwa da oben. Also So, Brömer, wir haben doch eh gesagt, wir wollen noch kurz filmen und dann wieder langsam. Ja. Meine Damen und Herren, ich hoffe, ich glaube, das mit diesen Partys machen wir öfters. Von dem her, wenn ihr eine Party habt, schreibt uns, warum ihr solltet an eure Party kommen, warum eure Party so genial ist. Nein, Jack Daniels kostet sich so etwas von... Nein, nein. Norman, Jackie Gold. An dieser Stelle, ich wünsche euch einen wunderschönen Abend. Ja, wir distanzieren uns knallhart von diesen Aussagen und Getränken, die in dem Video gezeigt bzw. gesagt worden sind. Und, Jan, schneide mal das Video mit uns. Leute, geht mal auf den Kanal von Ademessi TV und sagt denen mal, er sollte jetzt endlich mal das Video mit mir schneiden. Dann bin ich zufrieden. My heart just got stuck between these loops. My mind got